Ach, die Augen sind es wieder, die mich einst so lieblich grüßten. Und es sind die Lippen wieder, die das Leben mir versüßten. Auch die Stimme ist es wieder, die ich einst so gern gehöret. Nur ich selber bin's nicht wieder. Bin verändert, heimgekehret. Von den weißen, schönen Armen, fest und liebevoll umschlossen, Lieg ich jetzt an ihrem Herzen dumpfen Sinnes und verdrossen.